Ich habe alles zusammen. Zusammengerechnet habe ich alles. Stucki. Draussen schlafen ohne Zelt und Schlafsack. Auf Fritz Meinecke, heisst der Fritz Meinecke angelehnt. Ich bin mit dem Stucki go filmen, dort hinten beim Berg, das Video mit dem Schnee essen. Der Stucki ist nach 2 Minuten abgekratzt, weil er kalte Füße hat und jetzt will er einen Tag draussen verbringen. Der überlebt das keine 10 Minuten, wir gehen rein. Also wenn das nicht perfekte Voraussetzungen sind, zum draussen übernachten, Digga, wieso ist das Video? Stucki, Digga, Qualität? Dann weiß ich auch nicht. Dann ist irgendetwas falsch mit euch, nicht mit mir. Zwei junge Herren. Schlafsack, Mätteli, Zelt, verboten. Komm jetzt! Digga, so ist es gesehen nach 2 Minuten, wo wir das Video gefilmt haben. Die Aber haben Sie schon recht, Chat? Auch wenn die Qualität nicht so gut ist. 5 plus 5. Geht immer 10, Digga. Schweiz, ein kleines Land in Europa, weltbekannt, doch nicht verschont vor Corona. Läden sind geschlossen, doch Baumärkte haben offen. Entschuldigung, was bedeutet es Ihnen, dass der Baumarkt offen hat? Was haben Baumärkte offen? Das habe ich gar nicht gewusst. Aber das brauchst du auch, ich meine, du brauchst auch unbedingt einen Vorschlag haben, Digga. In diesem Fall bedeutet es ihm nicht so viel. Sind Sie sehr erlöst, dass Baumarkt offen haben? Ja, sicher sehr. Was wollen Sie sich kaufen? Jetzt brauche ich einen Umstecker von Ein Umstecker, na klar! Wer vermisst es nicht? Ein Umstecker! Leute sterben an Corona. Aber Digga, ich brauche jetzt den Umstecker, wir sind schon rastig aus. Schweiz auf Euronorm. Haben Sie gewusst, dass die eben nicht verkauft werden, weil die nicht zum täglichen Bedarf Werden die gehören? nicht verkauft? Also für mich wäre es unbedingt täglich Ich muss auch täglich go umstecken. Aber nicht den Stecker vom Strom, sondern irgendetwas anderes, Chat. Also Sie brauchen jeden Tag einen neuen Stecker. So ähnlich. Es gibt auch Frauen, die sagen, dass sie jeden Tag einen neuen Stecker brauchen. Was haben Sie sich heute an täglichem Bedarf gekauft? Das, was man braucht. Was braucht man täglich? Aber Bro! Täglich braucht man ein Video vom Adi Totoro. Entschuldigung, sorry, kurze Frage. Ist es Ihnen sehr wichtig, dass die Baumärkte noch offen haben? Ja, wegen dem gehe ich jetzt gerade. Was kaufen Sie denn? Ich gehe etwas umtauschen. Ist das täglicher Bedarf? Wenn Sie etwas wollen zurückbringen wollen, das nicht zum täglichen Bedarf gehört, dürfen Sie das trotzdem zurückbringen? Keine Ahnung, das gehe ich jetzt schauen. Werden Sie noch herausfinden. Ja, genau. Fahren Sie es auf die harte Tour. Ja, richtig. Was brauchen Sie Aber ich finde es nice, dass der Stucki so ein Video macht und auch ins Video so auch die Umfrage einbindet. Das ist mega crazy. denn? Ja, Blumen. Blumen. Und das gehört zum täglichen Bedarf. Nein, aber ich finde Meine Mom hat einen Blumenladen in dem Haus unten in und der hat offen. Das gut, dass sie es offen gelassen haben. Ja. Für den täglichen Bedarf. Für einen Valentinstag vor allem. Nein, einfach für die Psyche. Das Dass ist man noch Freude hat an etwas. Und aus diesem Grund nehmen wir uns das zu Nutzen und gehen in Obi und kaufen uns Zeugs, Und gehen in Obi, Jumbo. damit wir eine Nacht können draussen verbringen Mit je 150 Franken Budget dürfen wir uns Equipment im Baumarkt kaufen. Schlafsack, Mätteli und Zelt sind verboten. Am Schlafplatz muss man sich dann ein Bett über dem Boden bauen. Zusätzlich darf jeder einen Gegenstand nach Wahl von daheim mitnehmen. Nach einer 10-stündigen Reise auf Kanada sind wir jetzt endlich im kanadischen Forest angekommen. Aber Chat, anders die Werbestimme, oder? Jeder hat 150 Franken Budget. Meine Seite ist hier hinten. Der liebe David baut hier sein Zeugs. Der Aber Luca. Bro. Der Luca baut hier sein Zeugs. Was kann man im Winter am besten für ein Sackmesser mit in den Wald nehmen, dass man es auch sicher verliert? Adi, die Qualität, wirklich, ich muss sagen, so scharf, Stucki, ich sehe alles. Ich kann dir wirklich das Design empfehlen. Du wirfst das an und es ist für immer weg. Nein, haben wir es jetzt verloren? Wir haben es verloren. Ich plane gerade, wenn ich plane will, auspacken. Okay. Aber ich habe noch keinen Plan. Grüezi! Aber ich habe eben noch keinen Plan. Wir schlafen heute hier draussen. Noobs, die haben gesagt, wir bräuchten einen Schlafsack, Zelt und so. Bro. Also ich frage mich sowieso, wieso man überhaupt mit Zelt schläft. So gut Digga, also wenn ich den Stucki kenne, wette ich, dass 50 Meter hier hinten im Wald einfach schon Stadt wieder ist. Betteli draussen schläft. Hast du gerade drinnen schlafen, wirklich? Der und der, da kommt ein Balken dazwischen. Der sieht doch noch etwas aus, der da. Der Kack funktioniert nicht! Das ist so eine Holzsäge halt nicht zum Ästsägen, sondern das ist eine Säge zum Holzsägen. Was beim Bus Ah, stimmt. Und Äste sind ja kein Holz. Oh mein Gott, Stucki, Digga. Täglicher Bedarf. Bushcraft natürlich auch ziemlich wichtig ist, ist die Liebe zu der Natur. Aber ich meine, Chat, rein Corona-technisch gesehen, ist das das Beste, was man machen kann. Da muss man amigs auch zum Schnur befestigen, einfach mal einen Baum umarmen. Okay. Sehr schön. Zuversichtlich, hä? Wie du willst. Das ist natürlich deine Entscheidung. Uiuiuiui, das risst noch. Oh! Aber Bro. Nein, oh, Aber da Bro. hat es gerissen, hä? Nein, die ganze. Nein! Oh, nein! Aber Bro! Aber Bro! Das frühe Holz baut das Haus. Normalerweise darf man ja keine Campingutensilien kaufen. Aber die Picknickdecke, weißt du, wo die siehst? Nein. In der Autoabteilung. Und die Willst du mal etwas sehen, was ich mir gekauft habe? Wieso ich warm wird haben heute Nacht? Willst du mal sehen? Wieso Jetzt kommt's, Chat. ich warm wird haben? Wie tut man Leute, die sich bei einem Autounfall verletzen? Ja. Wie tut man die Aber Bro, wärmen? hast du das Gefühl, die habe ich nicht dabei? Nein, ich hab gedacht, ich habe noch richtig. Oh, damn! Aber das ist ein Five-Head-Move, an das hätte ich nicht gedacht gehabt. Und auch immer, wenn es einen Unfall gibt und ich kalt habe, gehe ich die Decke klauen bei den Leuten, die am Boden liegen. Dabei. Jetzt muss ich den Ast hier so anbinden. So macht das ein richtig guter Bauguru. Hä? Was Bauguru? Du bist kein Bauguru. Schau mal, was du machst. Schau mal. Das ist ganz übel, was der baut. Das ist richtig hässlich. Jetzt weiss ich, wie ich es mache. Ein guter Mensch nimmt Takt. Chat, glaubt ihr, dass der Stucki die Nacht überlebt? Also obviously hat es Video können aufladen, aber das könnte auch irgendjemand anders geschnitten haben sein. Tape mit und tapet jetzt einfach das Zeugs Weil ich has seitdem vom Stucki nichts mehr gehört. an den Baum. So. Falls ihr jetzt denkt, ich lasse das so. Haben ihr recht gehabt? Ich habe jetzt mal den Rahmen von meinem Bett parat gelegt. Ich denke, das könnte eine angenehme Nacht werden. Vor allem, wenn wir hier den Kollegen hier Alter, Maschallah, der Rahmen. Warte mal. Ja, ich kann nicht spulen, weil mein Kompi zu schlecht ist. hinten sieht. Schau, das hebt jetzt noch nicht Aber der Rahmen, ein richtiges Rahmenabkommen. so gut mit Ducktape, logischerweise. Wie viel Schnur hast du eigentlich dabei? Ich habe, glaube ich, 200 Meter Schnur dabei. Also ich glaube, mit dieser Schnur, die du dabei hast, könntest du dir einen Weg heimlegen. So und nicht anders befestigt man Mit dieser Schnur könnte sich einfach Kleider nähen. einen Ast an einem Baum. Das hat der nicht. Der hat keine Ahnung. Ich würde sogar unter meinem Zelt können stehen, vielleicht. Du nicht. Du musst nämlich nicht können stehen. Hast du einen Stuhl gekauft? Stuhl dabei. Hä? Die Gegenstand ist die Stuhl! So ein Wichser! Der Bob, der Baumeister, baut sich einfach seinen eigenen Okay, was hätte ich von daheim mitgenommen? Ich hätte eigentlich von daheim, Chat, Five Head Moves. Ich hätte einfach ein Wohnmobil mitgenommen von daheim. Das zählt ja auch als ein Gegenstand. Dann fährst du eigentlich mit dem in den Wald, schläfst im Wohnmobil. Der Profi, Digga. Stuhl, das kann ich dir sagen. Da ist mein Gegenstand. Den brauche ich wahrscheinlich als Decke dann, aber da. Wo ist mein Sackmesser? Das ist Astsäge. Halt die Scheiße. Aber hey! Das ist jetzt etwa so das 53 Der Dude, Luca heisst er, glaub, der kommt für mich wirklich so lost über. Aber ist funny. Das Bett, das ich baue, und ich glaube, das sieht man auch, wenn man das so anschaut. Da gibt es keine Diskussion, dass das einfach wunderschön ist. Ich finde es eigentlich recht grusig. Grusig! Ganz grusig! Komm jetzt! Der bauende Boss Oha. hat sich hier zwei Pfeiler gebaut, Auf Hermann Schönbächle angelehnt. wo das Ganze. Aua, spitzig. Wo das ganze Zeit. Der sieht irgendwie aus wie der Mimix. Der Dude sieht definitiv nicht aus wie der Mimix. Abspannen. Seht ihr das? Und jetzt kommt es hier schon zum geilsten Bett, das die Welt je gesehen hat. Wenn es nicht so funktioniert, dann funktioniert es trotzdem so, wie ich es vorgehabt habe. Digga, wenn der nicht hebt, dann hebt er halt nicht. Okay, nein, der hebt safe nicht. Was Okay. Okay, so sieht jetzt am Stucki sein aus. Wenn es von dieser Seite hier rein schneit, dann schneit es einmal ordentlich rein. Wenn es von dieser Seite rein schneit, dann ist es safe. machst du? Was machst du? Willst du mich anficken oder was? Ja, es ist akzeptabel, sag ich mal. Es sieht okay aus. Nee, Ist über dem Boden. zu wenig über dem Boden, Bro, du hast verloren. Der Flavio, der Baumeister, hat sein Bett mittlerweile fast fertiggestellt. Da schlafe ich jetzt noch. Alter, da kann man easy drauf pennen, Bro. Ich hab's geschafft. Wie weit bist du? Mein Bett ist langsam auch fertig geworden. Also ein Obdachloser hat Platz drunter. Ja, also wenn man einen flach druckt schon. Können wir mal hier noch zum Wenn man den Obdachlosen flach drückt, lul. Wohnzimmer würde ich es doch schon nennen. Das ist ein Wohnzimmer. Mein persönlicher Gegenstand. Und sobald ich den fertig aufgebaut habe, werde ich mein Gesäß drauf positionieren. Kann ich auch sehr empfehlen. Die Die Marke. Nein, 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 keine Marken, keine Produktplatzierungen hier gratis gibt es nicht. Ich möchte Cash für so Zeugs. Ah. Dann halt. Dann halt. Ja. Es ist Okay, das ist chillig. 7 Uhr oben, wir haben jetzt gut gegessen. Wie man unschwer erkennen kann, ist mir gerade mein Handy hier reingefallen. Das glaubt doch keiner, wenn sie es nicht gesehen haben. Ja, geben wir es einfach zu, dass es gefaked ist. Haben wir jetzt sogar Feuer zubereitet. Nachher schlafen wir dann. Das ist eben die Frage, ob wir werden schlafen. Ich glaube schon, dass ich will schlafen. Ich glaube, wenn man einen richtig guten Schlafsack hat, dann ist auch im Winter das Schlafen nicht schwierig, weil das tut sich halt so im Schlafsack in wie eine Heizung. Also, wenn du im Schlafsack in pennst, bist du halt die Heizung, Chat. Wisst ihr, wie ich meine? Also, du bist halt die Heizung drinnen dann. Quasi. Ja. Das wollte ich sagen. Ich friere mir den Arsch ab hier. Fuck, es ist kalt. Es ist so kalt, dass ich mir jetzt ein Feuer gemacht habe. Das ist geil. Ey, morgen. Hallo. Ja, klar! Zähne, dass die dann übernachtet haben, Digga. Okay, ich glaub's ihm jetzt einmal. Aber er hat auch noch ein bisschen mehr können filmen. Guten Morgen. Grüezi wohl. Ey, und tschüss. Ciao. Was ist das gewesen? Challenge erfolgreich absolviert. Zwar nicht so gut geschlafen, aber ich würde sagen, wir haben es geschafft. Statement zu dieser Übernachtung draussen. Richtig beschissen gewesen. Aber Bro, Ja? wir dürfen die Ausrüstung vom anderen nicht brauchen. Okay, was sehen wir denn da unten? Ist es vielleicht ein Bier? Also Flavio, ich bin jetzt schon ein bisschen enttäuscht. Das ist meine Ausrüstung. Ich heiße David. Luca. Martin. Nein, Martin, Bro. Aber was machen Sie da? Gopferdeli, jetzt habe ich gerade gedacht, sie sind ein Mitarbeiter, die mich exposen. Nicht schauen, was ich schaue nicht, ich schaue nicht schauen, was Schauen Sie auch nicht, was ich Oh, ich habe gesehen, was. Yeah! Nices Video gesehen, Flavio. Ich glaube immer noch nicht daran, dass es real war, aber Kuss, Kuss, Kuss. Ich hätte es cool gefunden, wenn du verfroren wärst. My